Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Patschke. Hallo, Patschke. Hey ho! Der Silchai. Hallo. Der Sasa. Hallo. Der Anschu. Nein. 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 Ah. Und der Specky. Hallo. Und ich bin unschuldig. Ino. Weiter. Wie Auch immer. unschuldig. Ich sehe es nicht, was bin ich? Wo bin ich denn über die Shotgun gelaufen? Lauft weg von mir. Oh, also. Hoi. Da wird geschossen, da unten wird geschossen. Ja, irgendjemand hat schon. Ah. Ja, und runtergelaufen. Weiß nicht, was er macht. Hä? Neime und Anschu Detective da. Ne? So viel zu Traitor. Da ist eine Leiche. Wo, ist wo? denn die Spanky ist schon tot. Ja? Ja? Anschu, komm, mach dein Zeug. Beweg dich mal. Machen wir mal Ganz ruhig, Kinder. Köhl Detective. Hat auch einen Stress. Der Spanky hat etwas gesagt, mit wem das er unterwegs war. Nein, ich suche ihn auch gerade. Nicht gesehen. Ja, er ist hier mit. Patschke ist nicht rum gesehen, oder nicht? Ah, der Neymar, der Sasa sind bei Ich mir. bin Hä? unten gewesen bei euch. Es hat mich irgendjemand gesehen vorher. Patschke habe ich gesehen. Nein, das Aso habe ich gesehen. Nein, das Aso habe ich gesehen. Eben, siehst. Das Aso Ich ist bin mit bei mir euch unten gewesen. gewesen. Ich hab dich nicht gesehen, es ist Patschke. Ich hab's Wieso gewusst, bin es ist ich's? Patschke. Wieso ich? Weil ich dich nicht gesehen habe und das Ding auch nicht. Wir haben Der halt andere Anjo hier hat's liegt aber gleich, auch am gesehen. Boden liegt gleich. Ich sag nicht, dass du es gesehen bist, ich sag einfach, dass du verdächtig sein könntest. Wer hat er als letztes gesehen? Das wär interessant. Was, Joy, machst du da? Ja, ich schaue auf dich. Und bei Danilo ist natürlich auch wieder so. Wird sich völlig korrekt verhalten. Das ist doch sehr verdächtig bei dir. Ja, sehr korrekt. Ja, vor allem, wir werden gerade als erstes gefunden hat. Und wir sind doch relativ nah beieinander gewesen. Anschu, hast du was herausgefunden? Ja, wer ist's? Wer hat er als Steht da letztes einfach gesehen? nur so dort. Ich sehe noch nichts Grossartiges. Da ist da irgendetwas am Laden, dem roten Nein, Bäckchen. ist irgendwie. Oh, da ist der Neime. Oh. Hallo Saso. Nein, ist der Patschke. Wo ist der Neime? Patschke ist recht lang weg gewesen. Hm, was hat er gemacht? Nein, ich finde nichts aus. Wow. Patschke, Patschke! Und ein Neymar. Oh, Leute, shit. Ganz ruhig da. Hey! Ganz ruhig. Die hatte ich doch vorhin gesehen mit dem. Oh, du legst bei mir. Da heisst ja gar nicht, dass ich's bin, Mann. Es ist doch gar nicht mehr am Leben. User joined your channel. Nein. Ah, die letzten zwei gewesen. Ja, Ja, guten nice. Abend, Osti. Oben. Guten Abend zusammen. Hübsch Hallo, schon Osti. noch, hübsch schon noch ins Game rein. In neuer Content. Muss schnell runterladen. Hab ich das gestern gemacht? Aber schöne Melonenkill habe ich auch nicht gekriegt. Ja, du bist ja Funktioniert die jetzt? Plötzlich ist sie einfach zu fliegen. Es hat die ganze Garage geputzt. Hey. Also da hat er ordentlich geschafft, du. Ich bin raus, zum Glück. Man, sonst wäre ich auch grad noch drauf. Das wäre ein hoher Kill. Ja, wir müssen in den Chat reinschreiben. Triple Kill. Ja, wir haben es gesehen. Das müssen sein. Hast du Freude Bei der gehabt, Anu. Hast du seit gestern noch Zeugs hinzugefügt? Ich glaube es, ja. Gell? Ja, da sind wir zu viele Leute. Wer? Entschuldigung, Entschuldigung, jetzt wieder mit Manu und der Anschu. Anschu, hä? Anschu. Ja. Nehmen wir mehr? Immer. Dass ich das gesagt habe. Oh. Ich bin Detective, ich bin Detective. Oh, weißt du? Oh, Ich bin geschossen. Danke. Hey, was schiessest du auf mich? Hey, was ist da los bei euch? Warte einen Moment, ich habe jetzt gar nicht mitbekommen. Was ist da passiert? Jetzt fragen wir jetzt auch, ich bin jetzt auch gerade Ich dazugekommen. habe Detective geschützt und der schießt von der anderen in den Rücken. Ja, du bist mir gerade vor die Flinte geflogen. Ich. Ah, Nulu. Er hat Also, grad gesehen. Warte auf der. den. Traitor gesehen. Irgendwo Nein, geschossen. Gesehen, aber hat mir in den Rücken geschossen. Danschu ist es. Danschu schießt umeinander. Okay, wo ist denn die? Oh je. Anschu? Danju ist es nicht, das ist der Anu. Es ist der Anu. Ja, jetzt bin ich Nein! mit der Tastatur bleiben Ah, du. hängen. Das ist ein guter Versuch gewesen, Anu. Ich war Pech gewesen, dass ich die Leiche gerade gefunden habe. Aber Anu, Das nicht. Aber Anu, das nächste Mal bin ich der, der den Anschu verschießt. Ja, ich hab noch gedacht, ich wollte drauf zu schiessen und da die Anschu ist dann da. Und ich, nein, Mann! Doch, Ja, doch! nur bin ich das mal leider nicht gewesen, hä? Nein, ich und der Anu sind es gewesen, ja. Ja. Warum wollt ihr verschießen? Ihr wisst, dass ihr mit U als Traitor könnt im Traitor-Chat schreiben, ohne dass es jemand kann mitlesen kann. Eben, es funktioniert. Mhm. Okay. Dumm ist nur, bewegst du dich dann nicht. Ausser du drückst vorwärts und läufst gegen eine Wand rein oder so. Dann weißt du einfach gerade, der ist Traitor. Wir haben ein paar neue Traitor-Waffen hinzugefügt. Mhm. Die sind recht cool. Eben, wir haben vorhin vom Patschke sehr schöne Granaten Melonlamm. gesehen. Melone, Unschuldig. Ding gesehen. So ist bei mir. So. Frankie? Detective. Der läuft Nein, jetzt nein, aber ist nicht auch mehr da. hinten nachher. Nein, ist noch da. Ich bin mit der Anschu unterwegs, falls ich es empfehlen habe. Hat er Schrotflinte. Ah, ich bin an der Leiterin angepackt. Oh, der Anschu ist bei mir. Der Neymar. Oh! Gerade vor Wenn ich stehe. meiner Nase verschwunden. Ja, nein, wir haben sie Oh, rausgekickt. Saso. Ja, wahrscheinlich. Oh nein, der Patschke, Detective, gut. Ja, bin Geht's rausgekickt. offen? Ja, da geht's offen. So ist das. Keine Ahnung. Anschu ist es. Nein! Ah, okay. Oh, sorry, nein, jetzt mit- sorry. Sorry, Spanky. Ich habe versehentlich geschossen. Oh, das Ja, ist ich schnell auch. gegangen. So, ich nicht ich will gar nicht schießen. Ja, wer ist auch als zweites noch gewesen? Anschu und Der Anschu ist gesehen, ja. Ja, ich bin's gewesen. Und wer noch? Keine Ahnung. Anu. Nicht Anu, du. Nein, Nein, da habe ich nein, nein. umgelegt. Spanky oder Südscheu. Nein, Nein. nein, ist gerade nochmal neu ins Game gekommen. Vielleicht wäre es auch gewesen. Ja, das kann möglich sein. Ah ja, das kann sein. Nein, Ah. vorhin bin ich es nicht gewesen. Also, hast du den Bildschirm mal angeschaut? Wo? Ah, schon Spaß. Tadam, tadam. Unschuldig. Traitor? Mhm. Weißt du noch gar nicht? Schön, dass du das schon weißt. Mhm. Das habe ich eingestellt. Der ist es eh nicht. Nostradamus. Ah, wir haben einen Cheat-Mod. Jetzt wissen wir's. Nostradamus. Kommt eigentlich irgendjemand an die Pistole da? Ino, Unschuldig. Traitor? Unschuldig. Detektiv, Oh. wer hat da da ist grad Rauchgranate geschossen worden. geworfen? Ja, der hat etwas gewusst. Anschu, gang fort. Anschu, gang fort. Südscheu ist Anschu, gang fort. Ja, was echt? Du hast geschossen. Er schießt auf mich, Saso schießt! Saso schießt! Also ist's. Nein. Warte, ich geh schauen. Irgendwas stimmt da gar nicht. Nein, das stimmt nicht, er ist innocent. Also musst du Ja. sein, weil wir sind die letzten Überlebenden. Ein schöner! Oh shit! Da ist noch irgendjemand rum, hä? Mein Man kann nur Gott. einen Schuss in dieser Waffe. Ja. Jetzt ist gut. Ah, scheiße. Das war eine Runde gewesen, da leck doch mit. Plötzlich rappelt das nochmal noch von uns. Ey, ja. Sorry, Südscheu. Sorry, nein. Nein, ich bin's Ah, der wirklich. Sucho ist Traitor Ah, gewesen. du bist Das Säckchen, ja, der hat mich verschossen. Es war Reflex gewesen, eigentlich. Und der rennt er zu mir an und sagt, ey, da ist einer Das da. ist der Beste gewesen. Ich hab's noch gesehen, wie er ihn abgeschossen hat. Und er behauptet, er sei es nicht gewesen. Ich habe ja gesagt, er hat etwas geworfen. Ich habe gesagt, er hat etwas geworfen, darum. Ich habe gemeint, ihr glaubt mir das gerade. Sorry, nein. Ja gut, ja du. Passiert. Das ist wie wenn der Sieg schon versehentlich einen verschießt. Ja. Oh Ein Mann. Versehen. Weißt du, er ist Profi, Mann. Ein Versehen gibt's bei ihm nicht. Ja, der Schluck, wir haben es noch alle geglaubt. Du. Das war wirklich echt geil gewesen. Ja. Nein, ey. Wo sind alle Waffen? Innocent. Unschuldig. Traitor. Und Was selber. die bei mir? Anschu ist bei mir. Wow, es schießt. Holy shit, was passiert denn da unten? Ja. Hallo? Patschke? Anu? Kann ich dir trauen oder nicht? Wer ist sonst noch da? Ich bin immer noch da. Das ist das Rätsel. Ja, Detektiv. Scheiße. Okay. Wer ist es gewesen und Wer was ist es gewesen? Shit, ich Der hab den Anschu Anschu, ist es gewesen. ich hab den Anschu verschossen. Okay. Weißt du, ich sag nur Anschu ist bei mir. Anschu. Was sie macht, sie ist mir aber. Ja, Wer ist das noch gewesen? Das war Der eine Meme? kurze Folge gewesen, aber merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja, tschüss. Ciao zusammen. Ciao.